Gib rot. Hundespielzeug mit Quietschi? Naja, wenn du jemanden triebig machen willst, dann nimm mal Quietschi. Wenn du den Nachbarn quälen willst, nimm mal Quietschi. Wenn du der Verwandtschaft nicht magst, nimm mal Quietschi. Und wenn du einen Hund erziehen willst, nimm kein Quietschi. Aber einmal noch, einmal noch. Yeah!